Ich bin gestern auf Lausanne shoppen und ich habe so geile Sachen gekauft. Als Erstes haben wir mal die Hose. No joke, ich finde es so schwer, eine Hose zu finden, die da oben so perfekt sitzt. Und die sitzt einfach perfekt. Die einen werden es hässlich finden, aber ich finde es so geil. Es gibt einfach den richtigen 90er-Vibe. Ich würde es zwar eher mit so einer Low-Waist schwarzen Cargo rocken. Ich muss es noch ausprobieren. Oh mein Gott, ich lieb's! Dann haben wir noch das Shirt. Das sieht so aus. Oh mein Gott, ich glaube, zu dem könnten meine anderen Jeans passen. Oh yes! Jetzt kommt das Oberteil und es ist so schön! Entweder man liebt es oder man hasst es. Ich liebe es. Vor allem jetzt schaut hinten. Oh mein Gott, ich habe noch einen Gürtel gekauft. Achtung. Ich liebe es. Ich habe noch andere Oberteile. Einmal das. Oh mein Gott, ist das nice. Ich liebe das. Ich habe es noch in Pink gekauft. Aber es ist einfach schön. Oh, und ich habe auch ein Röckchen gekauft. Und zwar das. Das sieht so aus, aber ich finde es noch viel nicer, wenn ich so mit dem Gürtel kombiniere. Warte. Ich weiß noch nicht genau, mit welchem Oberteil ich style, aber auf jeden Fall einfach so in der 90s Vibe. Dann haben wir zwei Schmucksachen, zum einen Ohrring. Ich finde die so schön. Und noch so Spängeli. Und das Geile ist, die sind so miteinander verbunden. Also die haben so eine Chain dran. Richtig schön.